大家好，欢迎来到《今日剧时光台》，我是张小颖。那我们现在就继续来玩《刺客教条》。他现在要带我去秘密基地吗？Wir sind in letzter Zeit oft durch die Tunnel gewandert, um den Wachen auszuweichen, aber viele der Eingänge in die Stadt sind zerstört. Durch diese Tunnel kommen wir schnell ans Ziel, ohne auf Widerstand zu treffen. Oh. <咳>这么神奇。Ben trovato, Nicolò. Ah, Ser Ezio, welch Ehre. Fabio Orsini zu euren Diensten. Ich habe viel von euch gehört, von meinem Cousin, Bartolomeo Dalviano. Ein feiner Krieger.Fabio lieh uns ein leeres Lager auf der Isola Tiberina. Ich weiß, dass ihr aus der Toskana bessere Unterkünfte kennt. Es ist perfekt. Bene. Dann beginne ich mit den Vorbereitungen für die Romagna. Noch kommandiert Cesare, meine Männer, aber bald sind wir hoffentlich frei. Nun schlage ich vor, dass wir den Angriff auf die Borgia planen. Oh, glaubt ihr, wir sind für einen solchen Angriff bereit? Ja.Wisst ihr zum Beispiel, wohin die Borgia Katharina Sforza brachten? Was? Dann wisst ihr auch nicht, dass die Borgia den Edenapfel haben? Ha? Wie konnten wir den Apfel verlieren? Also wisst ihr nicht, was unsere Feinde tun? Gibt es wenigstens einen Widerstand, der uns hilft? Kaum. Wir führen einen aussichtslosen Kampf gegen Cesares französische Verbündete.Wir haben ein paar Mädchen in einem Bordell, das von Kardinälen und anderen wichtigen Römern besucht wird. Aber die Besitzerin ist faul und feiert lieber Feste, als unsere Sache zu unterstützen. Was ist mit den Dieben der Stadt? Haben die eine Gilde? Sie, aber sie wollen nicht mit uns reden. Ich weiß nicht warum. Was habt ihr jetzt vor? Neue Freunde finden.看起来好像不是好东西。这是。哦。我觉得我可以。我觉得我可以去烧几个塔楼，但是我们先开个观察点好了。
好像不是他，哈哈，看不到。诶、欸，哦，在这里。哇，痛痛痛痛痛！出师未捷身先死。再过去一次，我就不信了。我就不信我还能连续摔死两次。我这次直接从这边走。羊毛又是什么鬼？看一下这个是什么？好吧，我觉得我应该要这个一跳就下水吧。我觉得我有点想念昨天那根羽毛，那根我没有拿到的羽毛，我至今仍有点想念。我要不要想办法？但好像很远。我理论上我应该要先去买个衣服。咦，真的？啊！这是不给用啊！搞毛！还得先花钱才能。这，同一时间内你只能投资一家商店。好吧，好吧。血太少，血太少。好，这西红柿，买走。哇，感觉一下就有钱了呢。这个又是什么鬼？不懂意思。反正我是用袖剑。二之十七又是什么意思？意思是我还要跑遍全城的打铁铺的意思吗？
这。不修就不给买药。Kommt, meine Freunde, ich habe frischen Schafsurin und Rosmarin. Ha, 溶剂已满。我觉得我要先去买一个大药瓶。Schon bald fühlt ihr euch besser. Aber, 接下来呢？接下来去看看。哇，那我就剩473块了，那有点穷。那个锁是什么意思？焚毁附近的标志。嗯，原来如此啊，那就去干吧。咦，他刚刚是说哪个方向来着？哎，那个狼头是什么意思？是不是要杀那个红色的那个队长？哎，这嘴怎么有点眼熟呢？这么一点高度就摔死你，别骗我了。啊，这是在底下吗？啊，你要杀进去的意思吗？嗯。哦，哪里有人？好凶残。下去，哦，那里有个人，两个，冲啊！好，再来，又是两个，冲啊！又有两个 ，Hello， 早。这个胆小鬼，他的反应竟然是逃！哎，哇，这孬种！
什么潜进去？没有再潜进去的啦，我们这就是要堂堂正正的跟他一决胜负，哪里跑？人嘞？什么？没关系，再杀他第二轮。爽！咦，那个狼头是什么意思呀？嘿，有一个箱子。说起来，他这个我也觉得他这个刺客好奇怪，他竟然不会潜行。我以为刺客的必备的技能应该是潜行啊，他竟然不会。好奇怪哦！不管，先去烧塔喽。咦？这个人怎么有点多？而且那有一个傻缺，一直想要爬墙。冲啊！烧塔楼喽！打我啊，笨蛋！啊呵呵呵呵，来打我啊，笨蛋！打我啊，笨蛋！有种你们就上来！哇擦，他居然丢石头，这犯规！这里居然有人卖药！哎呦，跑哦！啊哈哈哈哈哈哈哈！哎，讨厌！只好跟你们拼了！啊，真的、哦？哎，等等，他说按哪个是逃避情报？哎！吼吼，解决的还是闪好了。哎，他在干什么？快跑！还追吗？还追吗？我还追。躲到人群里，躲到人群里，躲到人群里。不要戳我！哇，被发现了！天天向上，什么鬼？怎么办？哦，好，好像闪掉了。闪掉就再爬回去。
哎呀，我是不想，就是跟他们纠缠太久。不然的话，我身上的药瓶可是满的，我可以跟他们，可以跟他们拼了的。嗯啊，让我上去。让我上去啊，哥！我也想点燃塔楼，你让我找到路，我就去点燃塔楼。走走走。哎呀，这个是什么鬼？四大金刚？哎呀！哎呦！这过去是不是会被揍啊？是不是应该选一个比较不会被揍的路线？记得这附近好像有一个医生，可以跟他再买一管药吗？哎呀，有人！吼吼吼！怎么办？那混蛋一直盯着我。好，没有人，没有人。好，哪里有？办呢？怎么办呢？怎么办呢？我们要找一个能往上爬的角度。钩爪？没有，没有拿到任何什么钩爪，没有。哎。难道要从正面爬吗？好像会被发现耶，好像有点显眼耶，怎么办？我们是真汉子，我们。我们凭自己的毅力往上爬。哎呀！混蛋，结果又开打了，妈嘞！
tun. Sag nur, lass mich gehen. Denk dreimal nach. 结果还是走上了清场的道路。哎呀，我就不适合玩什么刺客教条，我就适合玩一级欧无双。刺客教条什么的听不懂啊，我玩的是一级欧无双，谁在跟他刺客教条，对吧？ 啊，上不去，可恶！愤怒，换个方向继续吧。好，想想看怎么爬哦。 感觉这个台子是可以用一下，但是。 嘿，我觉得我好像坏蛋哦！天哪，我简直就坏蛋嘛！从某个角度来说，EGO才是本作的大反派。 好，现在我来看一下这个狼头是什么鬼。刚刚看好像是在地底，可是我在地底的时候又没看到。算了，我的认路能力其实也不怎么好。哎呀，这是上次那个羽毛吗？把羽毛交出来！ 哎呀！哎呀！把羽毛交出来，交出来！拿不到，放弃。现在呢？现在干嘛来着？嗯，那个狼头有点想要去。哎，这是什么鬼？ 怎么这个？怎么还可以买地标的？买地标是它上面写我的名字的意思吗？我应该先去找那个很可疑的狼头，还是我应该先去看那个问号呢？这是说还可以买下这座罗马竞技场吗？ 先来看一下这个可疑的狼头是干什么的。嗯？嗯？没有啊。
什么都没有啊。嗯？所以这个榔头是什么鬼？嗯，不明白。不明白，好吧，放弃。既然如此，先去看那个问号好了。我在这儿。看一下哦。榔头是什么意思？哎呦，原来目标也有分，跟踪不要杀人，追随者巢穴。所以，我现在要到。都好远哦，先到这个来好了。这个是在东北方，先到东北方。哇，门。他想必是发现了在上一代后面钱根本就花不掉这个问题，所以他这次推出了这个花钱买遗迹、认养遗迹的这个活动。就跟我们花钱认养行道树、花钱认养电线杆。等等，我是遇到抢匪了吗？哇塞，大胆！哎呀，等等，我的刀呢？大胆！好凶残，踢飞了。哎呦，这些抢匪好有钱，不是我在讲，不是，抱他干什么？丢掉。哎，好吧，不管。哎呀，害我刚忘记我是要走哪了，可恶，是要往这个地方走的。他们还在打，我们不管他们，他们打他们的啊。哎，又要杀人！哎，这在哪里啊？有两个，是说哪个啊？但是问号就在前面，先去找一个问号。Ezio Auditore! Kommt rein, kommt rein! Ich töte euch, wenn nicht! Bartolomeo! Wartet hier! Lernt meine Frau kennen! Penthesilea! Penthesilea! Wo ist sie? Habt ihr hinter dem Tisch geguckt? Ah, hier ist sie! Lieta di conoscervi. Charmant.Wahrlich. Jetzt reden wir über den Krieg. Wie läuft der Kampf gegen die Franzosen? Bene. Meine Männer behaupten sich. Machiavelli schien zu glauben, es gäbe Schwierigkeiten. Ihr kennt Machiavelli. Abbiamo bisogno del vostro aiuto! Scusatemi. Gib mir Bianca. Ezio, ich komme gleich zum Punkt.
Der Kampf läuft nicht gut. Wir werden von zwei Seiten angegriffen. Die Borgia dort, die Franzosen hier. Doch wisst ihr, die Stellung der Borgia ist schwach. Besiegt ihr sie, können wir unsere Truppen auf die Franzosen konzentrieren. Ich glaube, ich habe eine Idee. Hab Dank für euer Vertrauen, Madonna Daviano. Das Mindeste, was ein Weib für ihren Mann tun kann. Hey, haltet den Hauptmann auf, bevor er den Turm erreicht. Warum ist er so? 等等，是那座在水中央的塔吗？咦，奇怪嘞，我一开始的任务要到底是什么呢？嗯，我一开始到底要干嘛？哈哈，我已经不知道我到底要干嘛了。哎呀，一出来就被引开，我到底现在要干嘛？理论上我应该是要到那个塔去烧毁那座塔。 这个注意力被引开，真太糟糕了。嗨，我看到一只小旗子，看我把它给撕了。好，这不是重点，重点是我应该是要到那个塔上去吧。 看到这边有一座桥，我决定走这。哦，好痛！哎呀，怎么办？又是个四大金刚。 痛！我一定要去买一个大药瓶。哎呀，早知道要从水里走，我就不用绕过来了，对吧？早知道要走水路，我干嘛那么麻烦下来？ 上去啊！没有了。嘿，有一个箱。 马皇冠。现在呢？ 直接上去。嗯，这个好像没办法。 这个角度是我要，然后这个角度是我要头弯着过去看吗？
好的，烧掉。非常凶残。啊，所以我的任务就是这样子吗？头有几分搞不清楚状况。你管他的，先上岸。后有一个小旗子，神出鬼没的小旗子啊！上去，锁是什么？还有医生，先去找医生买药。Heilkunde ist eine我觉得药还蛮贵的。药还蛮贵的，以我这么穷来讲，药还蛮贵的。好，我完成任务了。Wir haben diese dreckigen Feiglinge in die Flucht geschlagen. Ja, haben wir. Nun, ohne die Hunde des Papstes werde ich mehr Männer in den Kampf führen können. Doch zuerst möchte ich die Kaserne verstärken. Wer kümmert sich darum? Ich bin nicht gut in sowas. Jo, ist wahr. Ihr seid der Gebildete. Ihr prüft die Pläne. Bobbing.Aber dafür muss ich von jeder Bewegung Cesares und Rodrigos erfahren. Können eure Männer sie für mich verfolgen? Natürlich. Das ist alles so sinnlos. Was? Wenn man nicht alles selber macht. Mit dem Bauernmeister zu sprechen, um die Kampfhunde zu reparieren. Das ist ja Geld ausgeben. Ich habe nicht.哦，这是花越多钱。花越多钱可以征越多兵的意思吗？ Sehr eindrucksvoll. Täglich schließen sich mehr an. Es ist ein richtiger Wettlauf und genau so mag ich es. Wie ihr hier seht, zeigt die Tafel die Platzierungen der besten Krieger. Zeigt euer Können und erobert die Spitze. Sollte ich nicht schon ganz oben stehen? Komm, Jans Kampf fängt jetzt an! Wenn ihr euch beweisen wollt, solltet ihr kämpfen. Nun bitte entschuldigt mich. Ich habe auf den Kampf gewettet. Ah, das ist Dosoma. Duchen? Wo ist Bartolomeo? Unten, bei dem Kampf. Für ihn ist die Welt ein ewiges Ringen. Aber Strategie ist ebenso wichtig. Nehmt diese Brieftauben als Beispiel.Jede Taube von Machiavelli bringt den Namen eines wichtigen Templers in Rom. Eliminiert diese und ihr erreicht mehr als jede Schlacht es vermag. Hab Dank, Madonna. Könnt ihr Bartolomeo bitten, auf die Isola Tiberina zu kommen und mich über Cesare und Rodrigo zu unterrichten? Er wird kommen. So, ne?先看一下这个好了。
Madonna, hat Machiavelli sich gemeldet? Ja. Die Tauben bringen die Namen päpstlicher Agenten. Das Jubeljahr führt viele Pilger nach Rom. Für Absolution geben sie bereitwillig ihr Geld der Kirche. Das drohende Fegefeuer überzeugt auch die Unentschlossenen. Die Einnahmen der Agenten gehen direkt an Cesare. Bald ist Geld die geringste ihrer Sorgen. So, ich will zu Hei-Zi-Hei-Lau. Ey, ja, ich bin sehr gerne Hei-Zi-Hei-Lau. Warte, zu Jün-Ying-Jue-Dou ist was ist das? Long Zi 接受刺客契约。龙子，哎呀，现在是要去哪里啊？所以决斗场是在哪呀？算，我又不喜欢打架。53昆特牌有实体版的。哎呦，我又没有特别喜欢玩昆特牌，我有收集癖，不代表我喜欢玩啊。没有，我没有特别想要收集那个。Lasst mich in Frieden, bitte. 没有特别想要收集昆特牌。Wie kann man sehen, wenn die Nase die Hilfe brauchen, sind hier willkommen. 卖药。隧道入口，好吧。他说收入提升，可是钱又不会到我手上，而且为什么有一匹马？太可疑了，紫萝卜的意思吗？我是因为我收集，我是因为我要收集全套，我才没有那个，才不是因为热爱呢。我是因为要收集全套啊。这个是什么地方？里面有一个箱子。去杀他一波。嗯。这么可疑的地方。月底要上新资料片，我连十只星都还没买，他就要上新资料片。不是说好等夏季特价吗？不管姐要来杀他一波了。好我本来可以以为可以不引起注意的偷杀他，偷杀他一只，然后开箱子，但看起来事情并没有我想象的这么简单，所以姐跑路啦。哎，我刚刚明明有看到可以雇佣的人啊，怎么就不见了？嗯？哇，那怎么办？我十只星都还没买嘞。我想说等夏季特价再一网打尽，就还没有买嘞。让我来看看，我刚宰掉一只，它有没有补人？有，可恶，混蛋！这样是不行的。这样我要去招募雇佣兵了。就是你们。
现在雇佣不是这样了吗？这不是雇佣吗？这不是雇佣了？还是说我还不能雇佣？好吧，如果是我还不能雇佣，那我就认了吧。算了，刚刚已经根据经验知道。哎呀，烦！我是懒得一个一个买，我喜欢一次就把它买个一堆下来，一个一个分开买，我觉得好烦哦。它分开买的话，等于是我每隔几个礼拜要去缴一次信用卡费，我就觉得很烦。那一次买了，我就一次缴就好了。说穿了就是我有点嫌麻烦，有点懒。怎么觉得好远？上去拔那根旗子。冲啊！接下来呢？啊！好像看到一个什么闪闪发亮的东西。买不起。买不起。机票是什么鬼？为什么叫做机票？痛！你觉得你跟我讲英文，我就会知道意思吗？你觉得换成英文，我就看得懂了吗？阿姨，怎么那么远？这个在这里吗？这样子哦，如果他出来。月底，好吧，看他的折扣怎么样吧。感觉那里是我们最终目标，就是那座很高的城堡。但因为现在我们还是小兵，所以我们现在只能打。喂，混蛋！你这血怎么那么少啊？这可怎么行？不是啊，你吃个教条不就是要帅气的飞来飞去、摔来摔去的吗？ Willkommen in der Rose in Fiore, Fremde. Salve. Wärt ihr so freundlich, die Dame des Hauses zu holen? Madonna Solare ist nicht da. Wisst ihr denn, wo sie ist? Ich... Aiuto! Aiuto! Madonna Solare!
Lucia, Ta就是。Wir dachten, du hättest uns verlassen. Die Männer brachten uns auf ein Schiff. Mich ließen sie gehen, aber... Wer brachte euch auf ein Schiff? Sklavenhändler, Misere. Bei der Isola Tiberina. Sie verlangen ein Lösegeld im Austausch. Ich hole sie zurück. 见义勇为，女性之友。 不要游泳！哎，等等！哈哈哈哈哈哈哈哈！呼呼，特别坏。 坏透了！为了存赎金，我们只好从其他人身上借一点。哎呀，我好像被盯上了，糟糕，快跑！ 不要看我，不要看我，你看不到我。好。哎，等等，我是不是应该过河？怎么过河来着？ 他说不要游泳，嘿，我们不游，我们就这样。裁缝铺，哈哈哈。 哎呀，不小心的，我就是按个前进跑，就发生这种事了。我要买个大腰带。哈，没有。哎呀，花不起，花不起，可恶，花不起。 继续，一不小心就摸到别人的钱，没办法，要付赎金，需要大家的支援，大家都要成为女性之友，哈哈哈哈哈，哈哈，哎呦，你爸好啊，你一次偷个。 偷个10块5块的，你要偷到何年何月？哎，我直接偷警卫会不会就直接被锁定就被抓？<笑>哎呦，好想试试看哦！直接摸到警卫身上会发生什么事啊？哎呀，去拆那个旗子，拆，开心。 哎呦，看到我的！哎呀！快跑！ 哈哈哈哈哈哈！哎，看到目标了，奴隶贩子，在这儿。嗯。在这边的 Hure hier。Are you talking to me?
Ich habe euer Geld. Lasst sie gehen! Nein! Wendet euch an Cesare! Aia! Anjuda, 你们居然收了我的钱！ 哎，他们居然会闪，这个太讨厌了！ 而且衣服坏掉了。 我生气，对，交钱了还杀人，这简直不能原谅，掳人勒赎，这个不能原谅。哎呀，掉水里了！啊！ 这一代的敌人会闪避，讨厌！哇哈哈，这。 这搞什么鬼？为什么他们会闪避？我觉得这有点过分。我觉得这有点过分。 哎呀，我就只有这种东西啊，混蛋！哎呀，这怎么行呢？ 哎呀！啊啊！哪有这样子的？没有办法，我刚丢了一只下去，它没死啊。 怎么变成拳头了？而且为什么人变多了？剩你的吧，混蛋！哎，钱拿回来了。 气死我了！挨个搜尸体，我气死了。哼，他们这么有钱，至少钱有拿回来。我要不要把那具尸体带回去？ 给他们，给那个。
妓院的老鸨做纪念。哎呀，真是妇女之友，我们走吧。我被他们抢劫。哇塞，抱着尸体走被发现了，快跑！啊！既然都来这里了，干脆去杀了那个。去死吧！结果没死，混蛋。下去吧！啊！好像给自己干了件蠢事，快跑！救命啊！烟雾弹哦，没有注意耶。但我发现来钱最快，果然还是抢劫，果然还是抢劫他们来钱最快了。这才是真正的钱的来源，开心。好的，哎，看到没有？那个队长在那边游荡，看我们怎么处理他。那我们先到这里来，爬上去。我尸体丢哪了？我诶。我们的当前目标是要弄死那个队长。哎，为什么又全投了嘛？啊！是这个视角，可恶！他害我掉下去，同步失败，混蛋！都是他的错，他还害我同步失败呀！气死我了，气死我了！队长嘞？队长呢？尸体早就不知道丢哪了。我这个路痴，我一跑我就忘记我刚刚来的路了。本来可以百分百同步的，但是因为我刚摔水里了，这样就没有百分百。而且队长也不见了，这该怎么办？
我刚刚从这个船下来的吗？队长不见了，我把尸体丢在这附近了吧？不见了，呵呵，不见了，我尸体丢哪了？可恶！结果两头都落空了。队长一跑也没回来，气死我了！真不甘心，队长就这样跑掉了，我还没宰掉他就跑掉了。啊，晚安啦！哎呀，你太虚了你，早点睡吧。黎明和黄昏才会回来。那怎么办？我总不能在这边等到黎明或黄昏吧。不过它同时也是一个鸟瞰点，也许我可以先去鸟瞰一下。好，晚安呗，晚安呗。该不会每座塔的构造都一样吧？嗯，那观察点在哪？这里。好的，观察完毕。从这里应该可以跳。哎，尸体全部都不见了。哎呀，这边的店铺都锁了，想修个妆也不行。有啊，那天不知道谁有跟我说，我还在问说男主角是谁演。被看到了，不要理他。哎呀，这个叫做手臂中了一箭。哎呀，手臂中了一箭啊！哎呀，为什么总是射在这手？你们是什么情况啊？你们？特别没水准，老是射同一只手。万磁王？啊？你是说演万磁王的人吗？不对吧，那个人都老了吧，那个人都几岁了，不对吧。哎呀，不过我很少关注偶像明星的事儿，所以其实你告诉我，我搞不好还是不知道那谁。西斯多之桥，像是找个修装的。
杀了他解除视力，可是我想要先找个修装，想修装。门在上面啊，Mutter, Schwester? Ezio, Sir Machiavelli sagte, du wärst vielleicht hier. Was macht ihr hier in Rom? Wurde Florenz angegriffen? Nein, oder eher, ich weiß es nicht. Wir waren nicht in Firenze. Warum? Ezio, wir wollen helfen. Ich wollte euch helfen, als ich euch nach Florenz schickte. Wo ist Madonna Solari? Sie ist tot. Merda. Was nun? Müssen wir jetzt schließen? Ihr schließt nicht. Ich brauche euch. Messere, wenn niemand die Geschäfte führt, sind wir am Ende. Ich tu's. Du gehörst hier nicht her, Claudia. Ich weiß, wie man ein Geschäft führt. Onkel Marius führte ich Jahre. Dies ist anders. Welche Alternative hast du, Ezio? Wenn du es machst, Claudia. Bist du ganz allein? Oh, 真的，我很少看电影，我打算去 Google 一下照片。Bene. Ich plane das Bordell herzurichten. Hier sieht's ja schlimm aus. Und ich will, dass die Dirnen Katharina Sforza finden. Du kannst auf uns zählen. Oh, 他们终于发展成家族企业。个箱，好，今天这个，哎呀，越做越精细了嘛，就好像巫师三也是越做人越好看，那个巫师一那个人长得那样，一个一个都跟猴子一样，能看吗？好，我们今天刺客教条先到这边，等一下来开。这个塔罗斯的法则昨天没有玩，今天要来补玩一下，然后等一下顺便去 Google 一下图片呵呵 Google 一下长相，那我们就这样啦，待会见，拜拜。